Wenn man an das neue Die Siedler denkt, kommen wahrscheinlich jedem von euch direkt diverse Dinge in den Kopf, die man am Titel kritisieren könnte. Das liegt vor allem daran, dass dieses Spiel zunächst völlig andere Erwartungen weckte und dann am Ende ein ganz anderes Spiel wurde. In Sachen Artdesign und Grafik gibt es aber meinungsübergreifend wenig bis gar nichts auszusetzen, auch weil hier die Richtung beibehalten werden konnte. In diesem Video möchte ich euch daher auf eine Reise ins Artbook von Die Siedler Neue Allianzen einladen, welches unter anderem auch der Handlung der Kampagne deutlich mehr Tiefe verleiht. In der Hauptkampagne von Die Siedler Neue Allianzen jagen wir den eigenen sogenannten Vorfahren hinterher. Leider bleibt dieser Handlungsstrang dazu so dünn, dass man am Ende der Kampagne mit mehr Fragezeichen als Antworten aus der Nummer rausgeht, da vieles zwar angeschnitten wird, aber an keiner Stelle zu Ende erzählt wird. Überraschenderweise setzt genau hier das Artbook an, welches Käufern der Deluxe Edition vorbehalten ist und schließt tatsächlich einige Storylücken. Außerdem gibt man uns einen Überblick darüber, was hätte sein können, wenn man nicht so weit vom Kurs abgekommen wäre, denn die eigentliche Story wäre schon zu Beginn etwas anders verlaufen. Vor vielen Jahrhunderten machte sich eine kleine, abenteuerlustige Gruppe von Elari auf, um einer uralten Prophezeiung nachzugehen. Sie waren die ersten Pioniere der Elari, die sich über die Grenzen der bekannten Meere hinausgewagt hatten. Ihre Legende beflügelte die Vorstellungskraft von Künstlern und Handwerkern gleichermaßen und den Geschichten zufolge, die sich daraus entwickelten, fanden sie auf einer entlegenen Insel eine neue Heimat. Bekannt wurden sie als die Vorfahren, die ersten Elari, die sich fern der bekannten Welt niederließen. Jahrhunderte nachdem die Vorfahren ihre Reise angetreten hatten, lebten die Elari in einem blühenden Reich. Sie hatten ihre Kunstfertigkeit perfektioniert und dank ihres Geschicks und Reichtums prächtige Monumente und blühende Dörfer errichtet, bis dies einer Gruppe von gierigen Kaufleuten und neidischen Ministern nicht mehr genügte. Sie brachten die Generäle dazu, den Rat zu stürzen und das Reich unter sich aufzuteilen. Angesichts einer erdrückenden Übermacht gelang es einigen Ratsmitgliedern zu entkommen und sich auf die Suche nach einer neuen, sichereren Heimat zu begeben. Die Elari sind ein Volk von Tüftlern, Baumeistern und begnadeten Handwerkern. Ein gutes Stück Handwerkskunst wissen sie immer zu schätzen, sei es ein wohlgestaltetes Werkzeug oder ein sorgfältig geschmiedetes Schwert. Die Elari sind freundlich und offenherzig. Für sie ist es selbstverständlich, Probleme einvernehmlich zu lösen. Diese kollektive Lebensweise hat sie zu positiven, optimistischen Menschen gemacht, die wissen, dass selbst ein noch so beschädigtes Dach repariert werden kann, wenn nur genug Hände mithelfen. Die Häuser der Elari sind für die Ewigkeit gebaut und trotzen selbst dem wildesten Sturm. Das Steinfundament und das Fachwerk werden vor Baubeginn von den Ingenieuren der Gilde sorgfältig geplant. Somit kann es kaum verwundern, dass diese Häuser oft über Generationen in Familienbesitz bleiben und nur selten dem Zahn der Zeit zum Opfer fallen. Denn die Elari können sich kaum etwas Schlimmeres vorstellen, als ihr Haus dem Zerfall zu überlassen. Im Laufe der Jahre hat es auf vielen Inseln Ansiedlungsversuche gegeben. Einige Inseln wurden erst wegen ihrer Rohstoffe ausgebeutet und später aufgegeben, andere fielen der Trockenheit und Überflutungen zum Opfer. Insbesondere die Maru haben aus den Fehlern früherer Generationen gelernt, die das Land ausgebeutet und wüst und leer zurückgelassen hatten. Sie mussten ihre Häuser immer näher an die Küste errichten und irgendwann begann das Volk der Maru im Einklang mit der sie umgebenden Natur zu leben. Ihre verlassenen Dörfer hingegen wurden zum Hort von Piraten und Banditen. Kein Maru hat es seitdem gewagt, wieder einen Fuß dorthin zu setzen. Die Maru leben seit vielen Generationen in Harmonie mit Land und Meer. Sie können zukünftige Ereignisse anhand der Form der Wolken am Horizont, der Art, wie der Wind das Gras biegt und wie die Wellen an der Küste brechen, vorhersagen. Sie sind begnadete Seeleute und Händler und die hilfsbereitesten Menschen der Welt. Nächstenliebe zählt in der Gesellschaft der Maru als eines der höchsten Güter und sie sind immer bestrebt, einander zu unterstützen.
Die Yorn sind ein Clan, der im Norden der verborgenen Inseln lebt. Diese Vulkaninseln mit kühlem Klima, Nebel und Sümpfen haben die Menschen, die dort leben, nachhaltig geprägt. Sie sind so rau und so robust wie das Land, auf dem sie leben. Sie sehen alles als Herausforderung an und es ist für sie eine große Ehre, ein Problem zu bewältigen. Die ersten Figuren, auf die man als Gesandter der Erilari stößt, sind zwei hingebungsvolle Menschen aus Elysee, der Gildenmeister und eine dort lebende Entdeckerin. Sie sind die Ersten, die sich mit auf die Suche nach einer sicheren Heimat begeben. Weitere werden unterwegs dazustoßen. Als Archäologin, Historikerin und Kartografin ist Rina nicht nur eine überaus kluge Gelehrte, sondern zugleich eine wissbegierige und furchtlose Entdeckerin. Baldwins Fürsorge und sein Mitgefühl sind ebenso stark ausgeprägt wie sein Wissen. Er ist ein Mann, der die Last der Verantwortung überaus ernst nimmt. Ulrik ist ein furchtloser Krieger der Yorn mit listenreichem Wesen. Er ist immer für eine gute Herausforderung zu haben und schreckt auch vor den härtesten Aufgaben nicht zurück. Ayala ist von edlem Gemüt und wurde dazu erzogen, die neue Matriarchin der Maru zu werden. Sowie Jay, die grimmige, wie gerissene Anführerin, über die nur wenig bekannt ist und der es gelungen ist, die Banditenbanden unter ihrem Banner zu vereinen. Jede der Fraktionen lebt in ihrer eigenen Klimazone. Die vergessenen Niederungen sind eine Gruppe von Inseln mit einer üppigen Vegetation, die sich über das Glutmeer verteilen. Hier leben die Elari. Die verfluchten Lande sind die Heimat der Maru. Durch jahrelangen Raubbau sind die Seen versalzen und das Land unfruchtbar. Nur an der Küste gibt es noch bewohnbare Dörfer. Die verborgenen Inseln sind Vulkaninseln, auf denen die härtesten Lebensbedingungen herrschen. Ihre Bewohner, die Yorn, sind so rau und robust wie das Land, auf dem sie leben. Die herrlichen Seen der vergessenen Niederungen gehören zu den schönsten Sehenswürdigkeiten. Ihr erfrischendes Wasser labt Körper und Geist. Die Druidinnen der Elari behaupten sogar, dass es kleine Schnittwunden und Prellungen heilen könnte. In den verfluchten Landen der Maru ist durch das Salz im Boden jegliches Leben aus dieser Gegend verschwunden und es ist nur karge Erde übrig geblieben. Zugleich hält es Druidinnen davon ab, ihre Verbündeten zu unterstützen. Reisende sollten sich vor dieser Gegend hüten und wenn möglich einen großen Bogen darum machen. Die nebelverhangenen Sümpfe der verborgenen Inseln sind nicht nur ein Wasserreservoir, sondern auch die Heimat äußerst blutrünstigster Insekten. Selbst die stärksten Yorn fürchten sich vor ihren Stichen. Ihre Truppen werden zerstochen! Jeder, der sich in die Nähe wagt, muss einiges Leid ertragen. Die Welt von Die Siedler steckt voller besonderer Orte. Sie können mit Hilfe von Ingenieuren erkundet werden und manchmal erstattet Rina detailliert Bericht über das, was sie dort findet. Die bemerkenswertesten dieser besonderen Orte sind uralte Relikte und Denkmäler, die von den Vorfahren zurückgelassen wurden und ihre Geschichte offenbaren.